Bist du ready? Sag, wenn du joined bist. Hallo? Silas, lebst du noch? Wo ist jetzt der Silas, Digga? Silas. Hallo und herzlich willkommen zu einer dritten oder vierten Folge, glaube ich schon. Du bist schon lost? Warum? Vierte Folge. Was für vierte? Dritte, Vierte Mann. Folge. Les im Chat. Ja, bei mir, bei dir vielleicht. Bei dir in Japan. Moin. Wo ich? Wir sind sie gegangen, Alter. Wirklich? Hast du gesehen im Chat? Nein, Ja, nicht gesehen. Oh, schau, wo sie reinkommen, sie sind gegangen. Wie sehe ich Süden, Westen, Norden, Osten? Osten gegen da. Lol. Ich hätte jetzt in dieser Folge mal einmal keine Koordinaten bekommen. Ich mach. Einfach nur am Anfang. Ah! Da sind wir bei dieser komischen Bubble gsi, oder? Ah ja, genau. Ja, müssen wir da irgendwann wieder zurück? Keine Ahnung, Digga. Graben wir einfach da weiter. Ich hol noch schnell dieses Zeug. Hä? Mach du das. Jetzt kann ich die Koordinaten wieder wegfetzen. Was für Zeug überhaupt? Wir haben noch offen und Ding. Ich habe jetzt alles mal mitgenommen. Alter. Kalzit brauche ich nicht, Diorit brauche ich nicht, glaub. Oh, Knochen, wir könnten mal wo ist jetzt das? Wir könnten mal Potatoes anpflanzen. Aber ich habe noch zwei Brötchen Fisch, also alles easy. Brauchen wir Granit? Heide. Kann man das mitnehmen? Ja! Ich glaube, aus denen kannst du nichts machen, oder? Aus denen, du meinst die Diamanten oder was es sind? Ah nein, das leuchtet gar nicht. Das ist ein Fackeln gesetzt, deswegen leuchtet es. No shit, Sherlock. So, und jetzt langt's. Okay, ich habe irgendetwas vergessen. Nein. Ja moin, perfekt. Gold, brauchen wir Gold? Ja, unbedingt für Goldäpfel. Was? Was sagst du so behindert? Nichts, alles gut. Gute Dia-Pickaxe ist schon mal gelohnt, Alter. Ich habe einfach wieder gleich viel Dia wie anfangs Folge. Hast du schon wieder Dias gefunden? Oh, du hättest sie gefunden, wenn ich nicht voraus bin, Alter. Hast du auch noch gefunden? Nein, ich habe da Redstone. Whetstone. Whetstone. Wo bist du? Ich kann dir zeigen, wo die Dias gsi sind. Ah, kommst du sogar rein? Ja, grab weiter, grab weiter. Da, wo der offen steht, wären die gsi. Belastend, Digga. Ah, vielleicht hat's noch mehr. Hat's echt noch mehr? Ich denke aber nicht, Alter. Eisen. Alter, man hat viel zu viel Eisen. Ja, ich mach mir Eisengolems, Alter. Sag dir, wie's ist. Nein, für einen Amboss brauchen wir den schon. Oh, Level 20, perfekt. Auf welcher Höhe geistert mir da eigentlich rum? 10. Ah was, da ist noch einer drauf? Ich hab ihn gar nicht gemerkt. Hab ich nicht gemerkt. Vergessen zu schauen, Alter, man kennt. Ah, perfekt, schon wieder Dias. Alter, wie viel? 9 Dias! Minimum 9. Kannst du mir auch mal etwas geben? 9 Dias! Das ist einfach mal Darf man auch mal etwas Wie viele Dias habe ich? 21! Plus Dia-Pick, Alter. Ja, mein, Alter. Heide. Ja, kann ich etwas für, wenn du vor mir gehst? Ja, es ist eigentlich Glück. Es ist halt wirklich Glück. Wenn du in dem Gang angefangen hättest. Ja moin, Grüßli geht aus an Vari. Wir haben gerade erst diskutiert darüber, wie viele Dias ich habe und wie viele der Silas hat. Ich habe insgesamt eigentlich 24 Dias. Der Silas hat keinen einzigen. Oh, die Höhlensounds. Was? Zero! Hast du Dias? Ah, Karim! Wie viel? Fast unter deinem Gang im Fall. Unter meinem Gang? Praktisch. Also warte, das ist meine. Ja, schau, da bin ich. Aber Warte. wie weit vorne bist du schon? Warte, ich komm kurz schauen. Wo sind Dias gewesen? Platzier mal einen Cobble oder so etwas. Irgendwie da, so, irgendwie. Oh fuck, nein, nicht so. So über noch. Ja gut, aber dann hätte ich sie nicht gefunden. Irgendwie. Dann hätte ich sie nicht gefunden. Oh, also, ja gut, das ist cool. Auch wenn ich eins tiefer gewesen wäre, hätte ich sie nicht gefunden. Ich habe es nur wegen der Kohle gefunden. Irre, Oh, Eisen! Irre. Ich baue jetzt nur noch Redstone und Dias ab, Alter. Ich höre eine Fledermaus. Kennst du das immer noch in der Aufnahme bekommst du Nachrichten? Nein, ich bekomme nie Nachrichten, weil ich habe keine Kollegen. Ja, wunderbar, Pick. Ah, perfekt. Sneak, Bro. Ah, ja. Ah nein, der zweite Folge, dann haben wir locker Obst. Aber sneak trotzdem, ich sneak trotzdem auch. Kein Bock zum Sterben. Ja, er hat Rüstung. Soll ich die Pick machen? Nein. Ja, er hat jetzt Eisenrüstung, Bro, what the fuck. Die von Eisenrüstung haben einfach Lust. Liegen wir jetzt oder nicht? Ich sneake. Würde mich dann grob anschiessen, wenn ich sterbe, Alter. Weil ich nicht gesneakt bin. Und weißt du, wir sind das zweite, wenn wir drei Blöcke überbauen, dann bist du bei mir. Ja, stimmt schon, aber trotzdem. Ich tue schon mal Hornhaut an meinem kleinen Finger antrainieren. Interessant. Was ist mit dem Interessant. kleinen Finger? Was? Ah, dem kleinen Finger. Ja, wieso hast du mehrere kleine Finger, oder was? Ja, rechts und links jetzt einer. Ja. Hast du gewusst, ich kann einer Hand abzählen, wie viel Mal dass ich schon in Tschernobyl gsi bin? Siebenmal. Was? Aha! Oh, Zero! Hast du das? Mhm. Eins, zwei, Du Glückliche. vier, fünf, sechs. Ja, sechs. Ich habe Redstone. Ah! Was? Was? Einfach Suizid begangen, man kennt ihn. Also, wir müssen sneaken, hä? Wir müssen ihm sneaken, let's go. Hey, warte mal, was macht NoSkin 69 jetzt da? Alter, er nimmt uns die vier Folge auf, der ist ganz in der Nähe von uns doch, oder? Ja. Oh, ich hab Gold, perfekt. Du wieder sneaken. Ah, Silo, Zero! Silo. Jetzt geht's, Silo, jetzt geht's mir ganz so wunderbar. Ich habe nochmal einiges. Ich habe jetzt Gold, perfekt. 3, 4, 2, 3, 4, 5 Dias. Perfekt. Ich habe wieder keine mehr. Mein Luck ist vorbei. 14 Dias. Insgesamt? Ja. Mashallah! Heute läuft! Bei beiden von uns. Er ist ziemlich nah vor mir, glaube ich. Ja, da ist wieder so ein Kaltzeit-Scheiß. Ja, es hat auch ein Hühnli. Ja, da ist ein Creeper. Das ist für klar. Ah! Oh, verpiss dich, Alter. Zero, wieso höre ich ein Hühnli? Weil vielleicht ein Ding ist, ein Baby-Zombie. Weißt du, das ist ein Baby-Zombie. Ja, aber. Aha, ja stimmt, die haben ja teilweise gar nicht pinkeln. Das ist links von mir. Wo ist der Creeper? Ich habe Angst. Alter, ich hätte jetzt das nicht noch. Ich habe irgendwie gerade richtig Angst wegen dem anderen Mitspieler. Hast du Creeper despawned? Ah nein, das ist oben. Ah! Boom. Kommt gar nicht in Frage, Creeper. Kommt gar nicht in Frage. Oh. Oh fuck, ich bin entsniped, Alter. Oh, zwei Creeper, Alter. Oh, Alter! Ich kann erschrocken. Ja, ich hasse sie. Ich hasse sie beide. Ehre. Ey, irgendwie habe ich das Gefühl, dass der andere Typ plötzlich von oben kommt. Oh, Gold. Boah, Kies. Ist das Obsidian? Oder Bedrock? Das ist Bedrock, Alter. What? Obsidian. Es ist links von mir ein Baby-Zombie. Wenn wir das Gold? Zero. Kannst du mal ganz kurz sneaken? Ich bin am Endsneaken, schon die ganze Zeit. Alter, wie kann ich das Gold nehmen unter dem Bedrock? Digga. Ganz kurz Koordinaten Alter, nur noch einblenden. 53 Sekunden, Alter. Oh shit. Ich komm mal zu dir in deinen Gang über. Oder wie machen wir's? Ja, von mir aus. Wow, Alter, wie weit vorne bist du? Weit. Ich weiß nicht, ob ich das in den 30 Sekunden noch schaffe. Hä? Wo bist du? Weit vorne. Hey, ich sehe. Ah, du hast zugebaut. Ja, ich habe zugebaut. Das kann Mobs spawnen. Gold, perfekt. Komm, ich baue mich da schnell ein. Perfekt. Ich habe noch 8 Sekunden. Gut. Ich baue mich nicht ein, Das ich war einfach gang- schon wieder gewesen mit der vierten Folge von Minecraft Chrome, hä? Oh! Das ist jetzt schnell gegangen, Digga. Ja, ist verdammt schnell gegangen, ja. Oh. Fuck, vergessen aufzunehmen. Hure. Oh, blöd. Das wäre zu witzig gewesen. Das hättest du auch einen Strike bekommen. Und ich kann gar nicht viel sagen, außer ich wünsche euch weiterhin einen guten und tschüss.